أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज रमज़ान का आखिरी जुमा है और ये आखिरी रोज़ा है। अल्लाह ताला हमारे लिए इस रमज़ान को ज़ाती ज़िंदगी में भी अपने फजलों की बहार लाने वाला बना दे और जमाती तरक्की के लिए भी एक नया संग मील साबित हो। अल्लाह ताला उन तमाम दुआओं को Heute ist der letzte Tag vom Ramadan und auch der letzte Freitag. Möge Allah diesen Ramadan für uns sowohl in unserem privaten Leben und auch in dem Leben der Jamaat zu einem segensreichen Ramadan machen. Möge er all jene Gebete akzeptieren, hören, die wir für uns, für unsere Frauen, für unsere Kinder und für unsere Familien gemacht haben, als auch jene Gebete akzeptieren, die wir für den Fortschritt der Jamaat gemacht haben. Allah hat Al-Masih al-Islam versprochen, dass seine Gemeinde fortschreiten wird, und diese Fortschritte sind vorher gesagt und festgeschrieben. Unsere Gebete in dieser Hinsicht sind nur für uns zu unserem eigenen Nutzen, damit wir auch teilhaben an dieser Segnungen und durch unsere Gebete und unsere Bemühungen diese Fortschritte Anteil haben an diesen Fortschritten. Ansonsten hat Gott schon von jeher festgeschrieben, dass er und seine Gesandten Erfolg haben werden. Allah, falls er uns in unserem Leben diese Fortschritte zeigt und daran teilhaben lässt, so ist es nur seine Gnade. Ansonsten braucht er unsere Gebete nicht und auch unsere Bemühungen nicht. Deshalb sollten wir immer dieses Dua machen, dass Allah immer mit Gnade uns ansieht und dass wir dazu befähigt werden, seine Zufriedenheit zu erlangen und Segnungen von ihm zu sammeln. Für die heutige Khutbah habe ich
verschiedene Duas aus dem Heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten sallam und den Offenbarungen von Hazrat Masih Maud Islam ausgesucht. Manche dieser koranischen Duas werde ich auch mit Bezug auf die Erläuterungen von Hazrat Masih Maud Islam erläutern in meine eigenen Worte. Aber ansonsten werde ich nur diese Gebete vorlesen. Wiederholen Sie diese Gebete mit mir zusammen und sagen Sie Amin. Auch nach der Khutbah und nach dem Jumma-Gebet sollten wir diesen letzten Fastentag und diesen Tag, Freitag nutzen und mit Duas füllen. Unter diesen Duas, die ich ausgewählt habe, sind sowohl für den eigenen Fortschritt, für Verbesserung, Reformation, als auch für die Gemeinde und um Schutz zu suchen vor den Plänen der Gegner. Es fängt so an. Rabbi Awzini an shkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya und so weiter. O mein Herr, befähige mich dazu, dass ich deine Gnade für deine Gnade dankbar bin, die du mir erwiesen hast und meinen Eltern erwiesen hast, und verbessere und reformiere meine Kinder. Amen. Dann heißt es, in Surah Namal ist dies wiederholt, und zwar mit diesen Worten, Wadkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Das ist Zusatz dort. Und durch deine Gnade lass mich eintreten unter deinen rechtschaffenen Dienern. Also Masih Maud sagt hierzu, und wir haben den Menschen befohlen, gütigst mit seinen Eltern umzugehen. Seine Mutter hat ihn in Schwierigkeiten oder mit Schmerzen getragen und geboren. Und dies ist eine Dauer von 30 Monate, sein Gebären und Säugen, bis er in 40 Jahren vollkommen wird, und dann betet er, mögest du, o mein Herr, mich dazu befähigen, dass ich deiner Gnaden auf mich und meinen Eltern gegenüber dankbar bin, und erweise mir auch die Gnade, dass meine Kinder gut sind und dass sie Augentrost für mich sind, und ich baue nicht auf meine Kinder, sondern ich wende mich in jeder Gelegenheit an dich. Dann heißt es, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Also es ist dort gelehrt worden im Heiligen Koran. O unser Herr, gib uns Augentrost von unseren Ehepartnern und unseren Kindern und mache uns zu Imam der Gottesfürchtigen. Also Masih Islam sagt, die Gläubigen sind jene, die so beten. Also Masih Islam hat das so übersetzt: Gläubige sind jene, die beten, o unser Herr, gib uns Augentrost von unseren Frauen und unseren Söhnen und mache sie zu Gottesfürchtigen und mach uns zu ihren Imam. Also sagt, das ist das, wovon die Familie die Segnungen Allahs zu sich zieht und auch diese Leute zu einem aktiven Teil der Jamaat werden und Generation nach Generationen aktives Teil der Jamaat bleiben.
Dann heißt es, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. O unser Herr, gib uns das Gute in dieser Welt und auch im nächsten Leben und rette uns vor die Strafe des Feuers. Amen. Also Masih Islam sagt hierzu, die Beziehungen des Gläubigen, je größer die sind, desto höheren Status bekommt er, denn in alle seine Beziehungen ist die Religion sein Beweggrund. Und alles, was er besitzt, ist der Religion, dient der Religion. Deshalb sollte man die Welt auch aneignen, verdienen, aber so, als ob jemand für eine Reise etwas mitnimmt. Die Absicht des Reisenden ist, sein Ziel zu erreichen, nicht Transportmittel oder das, was er mitnimmt auf der Reise. So sollte der Mensch auch die Welt verdienen, aber sein Ziel sollte immer das Leben nach dem Tod sein. Gott hat uns gelehrt, Rabbana atina fid dunyati hasanatan wa fil akhirati hasanatan gelehrt und dabei die Welt an erster Stelle genannt, aber mit dem Wort Hasanatun. Und dies bedeutet, dass man jene guten Sachen in der Welt verdienen sollte, wobei er das Gute im nächsten Leben immer vor Augen halten sollte. Und dies beinhaltet alles mögliche gute Sachen in der Welt, die man aneignen kann, und man sollte die Welt auf eine Art verdienen, die die beste ist, und auf eine Art verdienen, die einem unterstützt bei Erlangung des Guten in der nächsten Welt und nicht schädlich ist für andere Menschen. Also ist es hier gelehrt worden, sagt Huzur, dass man das Gute in dieser Welt verdienen sollte, das Gute, was letztendlich zum Guten in der nächsten Welt führt. Und unter Berücksichtigung der Pflichten gegenüber Gott und Mitmenschen geschieht. Dann heißt es weiter, O mein Herr, vergib mir und vergib meinen Bruder und erweise uns deine Gnade, und du bist der Beste unter den Gnädigen. Rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna ala al-qawmil kafirin. O unser Herr, vergib uns unsere Sünden und unsere Überschreitungen und verleihe uns Standhaftigkeit und unterstütze uns gegenüber das Volk der Ungläubigen. Dann heißt es, Anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Du bist unser Unterstützer, vergib uns und erweise uns deine Gnade, und du bist der Beste unter den Vergebenden. Waktubna fi hazi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayk. Und in dieser Welt gebe uns das Beste und auch in der nächsten Welt. Sicherlich sind wir zu dir gekommen. Rabbi ja'alni muqimus salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. O mein Herr, befähige mich dazu, das Gebet zu verrichten und auch meinen Nachkommen. Und o unser Herr, akzeptiere unsere Gebete. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. O unser Herr, vergib mir und meinen Eltern und alle Gläubigen an dem Tag, wo die Menschen zur Rechenschaft herangezogen werden. O unser Herr, wende die Strafe von der Hölle von uns ab. Sicherlich ist die Strafe der Hölle, die mit einem Menschen bleiben wird. Und dies ist eine sehr schlimme Strafe. Dann heißt es,
O mein Herr, vergib mir und erweise mir deine Gnade, und du bist der Beste unter denen, die Gnade erweisen.